Pass auf. Schon wieder eineinhalb Stunden verplempert. Mit dem Blödsinn do. Ich mein, wenn ein wichtiges Tool kommen sollte, dann fallst du schon drüber. Kevin, ich muss aussehen. Wie kommt der aussehen? Wenn der behauptet, dass ich noch selber aufkommen muss. Ja, schön, ich wart nicht, worauf? Ein echter Linker diskutiert nicht. Alter, die Wüste, oh Gott. Gespensterwüste. Suche den wahren Pfad. Höchstwahrscheinlich brauche ich das Auge der Wahrheit. Würd ich behaupten. Ja gut, lauf mal zu. Ist das auf Jupp oder was? Da geht's gleich mal runter. Da warte ich auch schon mal. Muss ich jetzt schon mal ausprobiert haben. Der richtige Pfad. Woher weiß ich das? Pass auf, da bin ich immer. Aber dann. Der war besser, oder? Der ist so. Sehr fix. Warte mal. Gut beigehabt. Der hat den Wandel noch. Der fliegende Händler. Der ist ein fliegender Händler. Und? Da ist auch top. Sehr fix. Aber da brauchst du wieder mal deine Stiefel. Wer do nikimmst. Hebblan, wo is er? Wo is er? Howdy, Partner. Besser, wo wird der? Der zweite Turbine. So, ich möcht fast behaupten, Krabbelminen, oder? Ja, wieso? Die kann ich sich behalten. Geistertempel, willkommen. Ich hab die Dose schon voll von der Wüste. Im wahrsten Sinne des Wortes. Pass auf, wo is das jetzt? Der Geistertempel. Wo is das da draußen? Aber du, wart mal. Da unten, wo geht's denn da? Eine Skulltula. Perfekt. Pass auf, Schnapsal. Pass auf, die hammer. Und die Fackel noch, wart mal. Die schreit er noch. Das hat der linke im Urin. Aber theoretisch hab ich noch da ein Slot da frei und da rum drei, gell? Krieg ich noch was? Quatsch, ich lang nicht zu. Ja, da hab ich grad, mir geht die Energie nicht aus. Also häng ich da. Bleed, wie mer dort seid. Dort will ich noch. Das is immer Geist. Das is der schöne Weg. Ich hab das Gefühl, der wird bei dem Kreis rennen. Ja, super schön. Die dumme Sau. Da sind wir da hinten. War net der richtige Weg. Hab ich ja naus unterwegs. So, oder? So, was auch dort. Sind wir beim Geistertempel. Der Wüstenkoloss. Was ist der Plan? Nee, der Plan. Der ist fix. So ein Rambazamba, du. Pass auf, dort klimpert die Zeldas Wiegenlied. Das seh ich jetzt schon. Ja, wie klappt das doch? Wobei ich sag, das ist ein Teleporter, schön. Aber ja, mir fehlt nur die Melodie dazu. Ja, die Song. Noch ebenfalls aktiv. Ja, pass auf, der Wüstenkoloss. Wo wird mein Ding geben? weiter, Deppel. Ja, wenn er meint. Die Kraft des Silbers tragen. Des heißt was? Die Kraft des Silbers. Oh Scheiße, ich glaab, mir fehlt was. Mit dem reinen Herzen seines Kindes. Oh Gott. Des bedeit, ich muss als kleiner Link do her. Okay. Ja, do kann ich do hinten aa net rein. Un do herum fehlt mir irgendwas, damit ich die Blöcke schieben kann, oder? Kann des sei? Oh, Scheiße. Ab un zu schaut aa wieder Melodie. Do kann ich schick do. Un hat mer gehört, schon, oder? Hätt mich gewundert. Das Regime der Geister. So, ich würd mal sagen, wir müssen jetzt zurück zur Zitadelle der Zeit. Damit ich wieder klar wer. Un dann reis ich wieder zurück un kriech do rein, oder? Weiter Plan. Aber meine Melodien sind voll schön. Alle 12. Ja gut, haut hi. Hätt ich gesacht. Oder net? Zurück zur Zitadelle der Zeit. Also ich hoff ja grad, dass ich dieses Silber wegen der Trainingsarena find. Weil da muss ich doch noch mehr rein. Wollen wir festhalten, der reist wieder 7 Jahr zurück. Und da war er wieder, ein Bengel. Pass auf, wir flöten gleich wieder. Regime der Geister, pass auf, nochmal üben. Schon zur späten Stunde in der Wüste. Ja, ich Plagegeister. Boah, die schon durch. Linke zu, der schlung mich. Ich glaub, die mögen keine Kinder.